Mein Gott, schau ma des an. Die Kluschel. Die tropft voll Dreck. Sie feiern Geburtstag und er putzt die Kluschel. Praktisch. Hey, des interessiert ihn gar net. Der Hank möcht net wieder. Der Hank Gotthard möcht plaudern. Hab ich kä Zeit. Muss ich Geburtstag feiern. Der Ludwig, der is umweltbewusst. Immerhin. Ja, wie schaut denn der aus, schön? Wow. Quiggle. Du, sag mal alles. Der kann ja mit der Fiona sprechen. Ja, des is drum da draußen, ha? Genau vor der Haustür. Die Zukunft reisen. Einen Zeitreisenden heraufbeschwören. Tu mal deaktivieren. Oh, Blork. Ray Fu. Weil ab in 14 Tagen wird er dann zum jungen Erwachsenen. Du, sag mal, wie schaut's denn aus da drin? Wart mal. Ich wollt da rein. Die Lebenserwartungen. Hat die lang genug schon, oder? Wobei, des is lang. Mach's einmal. Muss ja net alles so schnell gehen. So, die Philomena, die möcht die Schule schwänzen. Mach ma. Oh, Renarb. In 7 Tagen is Winter. In 7 Tagen? Du, wart einmal. Darf ma ein bissel verlängern. Klangen 10 Tag schon, oder? Zork. Bis jetzt nicht. Chobi. Bazuki Narasanta. Konta? Kinamashi Inabaka. Nushalaga. Slu, Slu Putan. Chuch Unda. Yes, Makala. Yerub. So, er quatscht seine Mutter voll. Abu Bambunai Sanda Yala Jablan. Chila. Und ich kann mal ein bissel putzen, gell? Schon bestimmt nicht. Alles überzeugt. Aha, da ist er. Jetzt stellen wir das Portal hinter das Haus. Duo, Klaviglarn Vandaskije? He's right. Charlie-Ann. Post nehmen. Hinakachib? Okanavi. Der blaue Topas. Hau na weg. So, sie könnt einmal die Bicher lesen, gell? Damit was lernt. Ja, alles, wir schalten aus. Bitte noch was. Fipsi Mu. Zart. Zartaduni. Oh. Ja, was haben wir da für ein Zombie schon? Wer denn das? Der Pastor. Gottes Willen. Ich glaub, der ist schon zweimal gestorben. Du, sag mal, Fiona, wenn du plaudern. Wenn du grad da bist. Scraggle. Ja, und? Du. Die ignoriert mich? Nee, gut, oder? One VM kann nicht ignorieren. Hey, Baby, stehst du auf Muskeln? Davon hab ich genug. Yikachesmo, Upanubi, Userfoglu? Kubinasha. Er brunzt den Ton schon. Stiffney, Chinoob, to curse. Der Xander, typisch. Cassini, ni, Vupi, Tush Tush. Embo, Kubanadraf. Otazafu, Ubaza, Arbo, Bo, Gwinchi. Zelka, Bwapno? Welky, Benzi, Chibnalubel. As a Zeb. So, er beschwert sich über seine Tochter, gell? Kommt immer gut. Donga. Masaso. Jobel. Wie schaut's denn aus? Hat die was gelernt? Oh. Ein bissel auf Kekse. Oh. Die brauch ich zweimal. Oh. Oh, Nargle. Der Ludwig, der liest die Geschicht von Grand Rubino. Ein zeitloser Klassiker. Spielzeug bauen. Ja, Kumpel, erfind was. Oh. Trigonorp. Trigonorp? Ein Filetsteak. Die Fiona halt dann alles für gesellig. Ab und zu is er das. Oh. Au. Und der Wickerl, der hat jetzt Level 3 erreicht. Bei der Fähigkeit erfinden. Wird schon. Du, wart einmal. Der Alois. Der kann da ein bissel seine Fähigkeiten trainieren, damit er aufsteigt. Wobei, wenn du bei der Polizei bist, brauchst du nicht so viel Logik. Du, wart einmal. Zweimal brauchen wir's. Check das, jetzt haben wir schon. Zweite Folge gleich. Die Drehbewegung. So, er spielt Schach, gell, draußen im Regen. Das hört nicht auf. An Luki anschnauzen. Des kriegen mer hi. Luki, antreten. Der darf anschnauzen. Geht des? Wobei, mir streiten einfach. Irgendwas geht schon. Sobalim! Oh, Tusum Nibazig. Jibiat. Ufas. Über Aussehen spotten. Kommt aa gut. Ruf. Nashubi. Nakurak. Vibat. Ashkubi. Ami, nami. Ashimi. Fisno. Mina Buchi. Chigna. Brakubi. Seine Mutter als Lama bezeichnen. Fitzel. The Krukaluk. Dref. Benzi Chibna. Ushkabiats, Imakafunia, Samanubia, Naki, Nakifuna. Duza. Jiggle Rarsh. Waduba. Prindlezob? Mashta. Nu. Norko. Sibra. Des kommt gut, wenn die Geschwister streiten. Abba na Jeebs. Oh. Plan schmieden. Abrigi. Aznax. Chush. So, sie raffen. Sie kennt aber, wart einmal. Die Puma-Gefahr weiterschreiben. Ey, der Luki, sehr wütend. Oh. Plonk. Ja, geht er zu ihr. Da kann er sich ausholen. Rung. Kobina? Sardoki Smar? Nibni. So, er späht immer noch, gell? Beim greßten Sau wieder. Bin auf Stufe 5. Dauert noch e bissel. Ah, Nakla. Lorg, Napush. So, wie schaut denn do aus? Mister Quicknick, hast du Zeit zum Plaudern? Du, such mal die Kekse. Wir möchten die haben. Ja, toll, schön. Von 8 bis 19 Uhr. Scheiße. Ich glaub, bis dohin graben die. Grillfest in der Nachbarschaft. Wie schaut denn aus? Da gar nicht los. Jana. Jana Huchla. Azorba. Oh, ja, Luba. Ibler. So, der Alois. Ich mein, ich hoff, der hat nimmer. Groby. Nagi Groby. Banayu. Gwel. What's Gwel? Kaluni? Dorzagil. Levi Juna. Prince of Weed. Schlaft der oben oder unten? Nar. Was kann er so genau? So, sie geht penne. Hier glei hinterher, oder? E Waschmaschine kaufen. Kannst du vergessen. Das bedeutet meistens grad Ärger.